Über 20 Jahre Erfahrung. Top-Zertifizierungen. Maßgeschneiderte Kabellösungen schnell geliefert. Wir entwickeln präzise Kabelkonfektionen und Kabelbäume für Unterhaltungselektronik, Medizintechnik, Automobil- und Luftfahrtindustrie, ultrafine Mikrokoaxialkabel mit 0,25 Pitch, medizinische, wasserdichte und luftfahrtzertifizierte Kabel mit hochwertigen Steckverbindern, Mullet, Amphenol und mehr. Warum wir? Zuverlässige Qualität CISO 9001 EAT 16949 zertifizierte, über 20 Jahre Erfahrung. Top-Zertifizierungen. Maßgeschneiderte Kabellösungen schnell geliefert. Wir entwickeln präzise Kabelkonfektionen und Kabelbäume für Unterhaltungselektronik, Medizintechnik, Automobil- und Luftfahrtindustrie, ultrafine Mikrokoaxialkabel mit 0,25 Pitch, medizinische, wasserdichte und